Stichwort Absterben des Staates. Was heißt das? Das ist ein Begriff von Marx, oder von Das wem? ist ein Begriff von Marx in Klassenkämpfen in Frankreich, also anlässlich der Pariser Commune von 1870-71 geprägt, wo er sagt, was ist eigentlich die Commune, was ist die Kommune? Sie definiert sich durch ihr eigenes arbeitendes Dasein. Der Staat ist in die Gesellschaft zurückgenommen. Das heißt, der Staat hat seine Gewaltfunktionen als Klassenstaat verloren und die ihm eigentümlichen Funktionen werden von der Gesellschaft reguliert. Das betrachtet er als Absterben des Staates. Marx und Engels sitzen zu diesem Zeitpunkt als Schriftsteller in London. Ja. Wissenschaftler oder Schriftsteller, schreiben für eine New Yorker Zeitung, Ja. Und beobachten, was in Paris geschieht. Ja, Paris ist umringt von den preußischen Truppen, Ja. belagert. Ja. Die französische Staatsarmee, wenn man so will, ist besiegt bei Sedan. Und jetzt hat das Volk einen Widerstand ausgelöst, eine Widerstandsbewegung ausgelöst. Das heißt, die Macht übernommen in Paris Ja. und regiert Paris. Ja. Brüderlich. ja. Aber eben überwiegend nur Paris, nicht? Das ist das Problem eben dieses Aufstandes, dass er sehr zentralisiert ist und wenn Paris fällt, fällt das ganze übrige Land und die preußischen Truppen haben ja mitgeholfen oder sind entscheidend gewesen für die Niederschlagung dieses Kommuneaufstands. Aber in der Phase, also in der Todesstunde eines Reiches, wenn man mal so groß reden will, ja, nicht, bildet sich sozusagen eine Utopie, Ja. dass die Menschen selber das Regiment in die Hand nehmen. Ja, für eine kurze Zeit und in begrenzten Räumen. Und Marx spricht bewusst vom Absterben des Staates. Er sagt nicht von der Abschaffung des Staates. Den Staat kann man nicht abschaffen und den kann man auch nicht zerstören, sondern er stirbt nur in dem Maße ab, wie seine die Gesamtgesellschaft betreffenden Funktionen Von anderem übernommen von werden. der Gesellschaft übernommen werden, Selbstreguliert ausgeführt übernommen werden. werden. Ja, die Selbstregulierung ersetzt den repressiven Eingriff der Staatsmacht. Dann stirbt er ab. Und das kann Wenn er überflüssig wird, stirbt er ab. Das heißt also, einerseits kann er dadurch, dass die Menschen ihre Autonomie organisieren, und das müssten sie wahrscheinlich auf allen einzelnen Gebieten verschieden tun. Ja, Nicht? Das heißt, sie organisieren, wie sie lernen, sie organisieren, wie sie sich ernähren und wie sie produzieren. Sie organisieren, wie sie mit anderen Völkern Verkehr haben. Ja. Das ist doch richtig. Ja. Es wäre jedes Mal etwas anderes. Es wäre vielfältiger als der Staat. Es wäre nicht also Ministerien, 10, 12 Ministerien, sondern es wäre eine unendliche Fülle von Selbstorganisation. Ja. Das ist die Also eine Richtung. ja. Und die entgegengesetzte wäre, der Staat ist überflüssig, weil er überlagert ist, zum Beispiel durch eine Mafia. Ist das auch richtig? Der stirbt auch ab durch Raubbau. Naja, dann bedeutet das, dass also eine Refeudalisierung stattfindet, wie in bestimmten Systemen, in denen die Mafia Staatsfunktionen übernimmt. Zum Beispiel Eintreiben von Steuern oder Eintreiben wie ich das erfahren habe in Königsberg, dass man mir sagte, also die Mafia spielt da eine sehr große Rolle in der Sanktionierung von Verträgen. Keiner hält hier Verträge ein, aber die Drohung der Mafia, dieser Mafiosen eine kleine Abgabe ist das zu erreichen. Durch Abgaben erzwingen die das Einhalten von Verträgen. Und das ist eigentlich nicht das Vorstaatliche. So war eine Gesellschaft im Mittelalter, so ist es. bevor es einen Staat gibt. So ist es. Und das bedeutet natürlich auch nach demselben mittelalterlichen Prinzip protego ergo obligo. Also ich verpflichten, weil ich schützen kann. Ja, ich schütze euch, also kann ich euch verpflichten. Und das ist eine gefährliche Aufhebung des Staates, eine gefährliche Aufhebung des Staates. Da stirbt der Staat nicht einfach ab, weil die Funktionen in die Gesellschaft zurückkehren, in die zivile Gesellschaft, sondern hier bilden sich staatsähnliche Gewaltmonopole, die am Ende vielleicht sogar Hoheitsbefugnisse annehmen, indem sie eigene Polizei aufbauen. Und auch die Privatisierung bestimmter Funktionen geht in diese falsche
Aufhebung eben des staatlichen Gewaltmonopols. Woher kommt der Ausdruck links im politischen Sinn? Der hat verschiedene Wertungen durchgemacht. Also ursprünglich ist es einfach eine Ortsbezeichnung, Bergpartei, Gironde, Mitte, Sumpf. Das heißt also eine Sitzordnung. Das heißt, die Bergpartei, die Jakobiner sitzen links in dem Amphitheater, in dem der Konvent tagt, in dem der Konvent tagt, und hat zunächst einmal noch überhaupt gar keine richtige Wertigkeit an sich. Er bekommt dieses Wort, dieser Begriff bekommt seine Wertigkeit in den 20er Jahren des 19. Jahrhunderts, wo dann die Ordnungsparteien rechts sitzen, um auch ihren rechtmäßigen Titel auf Ordnung zu unterstreichen. Und die Rebellierenden, die Revolutionäre, die früheren Revolutionäre, das heißt alle die bestehende Ordnung in Frage stellen, auf die linke Sitzordnung gedrängt werden, und die entwickeln jetzt ein positives Verständnis von links. Da beginnt es eigentlich erst, dass links eine Identitätsbestimmung, auch eine politische Identitätsbestimmung ist, die über die bloße Sitzordnung hinausgeht. Also Anfang mit Beginn der Chartistenbewegung in England, also mit Beginn der Arbeiterrebellion, der Arbeiterbewegung, beginnt so etwas wie ein positives Verständnis von links. Und im 20. Jahrhundert? Ist links und Freiheit und Sozialismus sind alle diese Begriffe, die damit verknüpft werden mit Kritik an der bestehenden Gesellschaft, an der Herrschaftsordnung, so hoch besetzt, dass die Linke nicht in ihren verschiedenen Variationen einigermaßen trennscharf in ihrem Selbstverständnis sich von allen Rechtsparteien abgrenzt. Also es ist eine Entwertung von rechts, findet im 20. Jahrhundert statt. Woran würde man einen Rechten erkennen? Was ist der gemeinsame Nenner, ja, für einen? Zunächst einmal nur, dass ein Rechter, da ist ja immer eine Konstellation des Rechts, links, also es sind auch, Rechter ist als ein Linker. Ja, eine Ansammlung von Verhaltensweisen und Eigenschaften, die zum Beispiel darin bestehen, also vorhandene Interessen zu bestätigen, die bestehende Ordnung als die rechtmäßige und richtige Ordnung zu betrachten, und natürlich auch alles das, was diese Ordnung in Frage stellt, in die Situation eines Feindes, eines Gegners bringt.